So, heute geht es ums Thema Vorderrad ausbauen bei einer BMW S1000 R, Baujahr ab 2019. Dazu werden zuerst mal die Bremssättel gelöst. Um den Bremssattel zu fixieren, kann man entweder so einen Expander nehmen oder es gibt von Heel Racing solche Einsätze, auf die man die Bremssättel draufstecken kann. Ich entscheide mich jetzt für den Expander, weil ich die Gabel ausbauen muss und ich den nachher nicht benutzen kann. So, einfach hier um den Griff rum und dann den Bremssattel hinhängen. Auf der anderen Seite natürlich genau gleich. Die Einsätze von Heel Racing würden jetzt hier reinkommen. Dann kann man den Bremssattel hier draufstecken und die Bremsbeläge können dann nicht zusammengedrückt werden, aber wie gesagt, ich möchte die Gabel ausbauen, deshalb hänge ich es hier hin. Hier auf der Seite gibt es noch den Raddrehzahlsensor, den auch abmachen, damit man ihn nicht verletzt oder beschädigt. So, auf der anderen Seite auch Bremssattel weg. Jetzt müssen wir hier unten die Klemmung lösen, und zwar nur auf der von vorne gesehen linken Seite. Auf der rechten Seite nicht lösen, weil da das Gewinde für die Achse drin ist. So, linke Seite ist jetzt gelöst. Jetzt muss man hier mit einem Innensechskant die Achsmutter lösen, oder die Achse lösen, nicht die Achsmutter. Und danach kann man das Rad rausziehen. Ja, dazu gibt es hier so einen Einsatz zu kaufen. Wir benötigen hier den 24er Innensechskant.
17. So. So, jetzt müssen wir eigentlich nur noch die Achse greifen, rausziehen. Und schauen, dass sie nicht dreckig wird. Genau. Das Einbauen vom Rad kommt dann in dem extra Video. Im Prinzip geht es aber genau in umgekehrter Reihenfolge. Was man da beachten muss, behandeln wir halt dann da.